Schatz, eigentlich fällt es mir nie schwer, dir Dinge zu sagen, die mir am Herzen liegen. Wenn es darum geht, dir hier und jetzt zu sagen, was du mir bedeutest, ist es schwierig, all das in Worte zu fassen. I'm over getting older, ein Zitat, das wir beide kennen. Und es stimmt, ich will nicht älter werden. Gleichzeitig kann ich es nicht erwarten, mit dir alt zu werden und noch in vielen Jahren in Schweden im Garten zu sitzen oder in Italien Pasta Vongole zu essen. Es gibt für mich keinen besseren Menschen auf dieser Welt und wie du weißt, denke ich immer, es kommt alles im Leben, wie es kommen soll. Es hätte nicht besser kommen können, denn ich heirate heute meinen besten Freund und die Liebe meines Lebens. Ich liebe dich über alles, du und ich. Gestern, heute, morgen, einfach für immer. Diana, mein Schatz, meine Hübsche, mein Elskling. Vor unserer Beziehung fühlte ich manchmal noch etwas verloren in dieser Welt. Mit dir an meiner Seite habe ich meinen Platz gefunden. Vor allem während der Vorbereitung zur Hochzeit wird man oft gefragt, was man an dem Partner bzw. an der Partnerin liebt. Es gibt so viele Antworten auf diese Frage. Eine lange Antwort ist: Ich liebe dich, weil wir viel Gemeinsamkeiten haben und uns damit bestärken und Halt geben, wo wir es brauchen. Weil wir auch unsere Unterschiede haben, die uns ergänzen und helfen, Dinge aus einer anderen Sicht zu betrachten, um gemeinsam einen vollständigen Blick auf die Welt zu haben. Ich liebe dich, weil wir auch Fehler machen und noch viel mehr, weil wir uns Fehler verzeihen können. Weil du trotz deiner rücksichtsvollen Art nicht davor zurückscheust, Neues auszuprobieren oder auch mal Risiken einzugehen und etwas zu wagen. Doch zusammengefasst braucht es diese Liste an Gründen nicht, sondern man weiß es einfach. Für mich steht das Wort Liebe hier nicht in der Frage, sondern in der Antwort. Und so komme ich zu meiner kurzen Antwort, weil ich dich liebe. Thank you.
Thank you.